أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Schlacht von Tabuk wird heutzutage erwähnt. Geschichte berichtet weiter über die Abreise des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu dieser Schlacht. Und zwar, dass sich der Prophet sallallahu alaihi wasallam nach dem Aufbruch des islamischen Heers nach Tabuk zuerst in Suchushab niederließ. Suchushab ist ein Tal auf der Route nach Syrien, eine Tagesreise von Medina entfernt. Dort finden sich eine große Anzahl von Wasserquellen wieder. Von dort begann der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Gebete Zuhr und Asr zusammenzulegen und zu verrichten. Während dieser Reise pflegte er das Zuhr- und Asr-Gebet sowie das Maghrib- und das Isha-Gebet zusammenzulegen. Es liegen nicht alle vollständigen Details über die Lagerorte des Propheten zusammen während der Reise vor. Von einigen dieser Orte sind nur die Namen verzeichnet, die später, so Gott will, noch erwähnt werden, falls sich die Gelegenheit dazu ergibt. Hazrat Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sich bei der Schlacht von Tabuk befand und die Sonne neigte, bevor er aufbrach. Er legte das Zuhr- und Asr-Gebet zusammen. Und wenn er vor der Neigung der Sonne loszog, schob er das Zuhr-Gebet so lange auf, bis er zum Asr-Gebet anhielt, und ebenso verfuhr er beim Maghrib-Gebet. Wenn die Sonne unterging, bevor er aufbrach, würde er Maghrib und Isha zusammenlegen. Und wenn er vor Sonnenuntergang loszog, schob er das Maghrib-Gebet so lange auf, bis er zum Isha-Gebet anhielt und sie dann zusammenlegte. Es wird erwähnt, dass Abdurrahman bin Auf auf dieser Reise die Ehre der Imamschaft, also der Vorbetung, zuteil wurde. Die Begebenheit eignete sich wie folgt. Also Mughira bin Shuba berichtete, dass er den heiligen Propheten zusammen bei der Schlacht von Tabuk begleitete. Der heilige Prophet zusammen begab sich vor dem Fajr-Gebet zur Verrichtung der Notdurft. Ich nahm einen Wasserbehälter aus Leder mit und folgte ihm. Als der heilige Prophet zu mir zurückkam, stand ich in einiger Entfernung. Ich begann Wasser aus dem Wasserbehälter auf die Hände des Propheten zu gießen, und dieser wusch sich die Hände 3-mal. Also hier wird die Art des Wusu, also der rituellen Waschung, beschrieben. Danach wusch er sein gesegnetes Gesicht, also wie er die Waschung auf Reisen durchführte. Anschließend wollte er seine Arme aus dem Umhang herausziehen, doch die Ärmel des Umhangs waren eng. Daher führte er seine Hände in den Umhang ein und wusch seine Arme unter dem Umhang bis zu den Ellenbogen. Anschließend
strich er über seine Ledersocken, die er zu dieser Zeit trug, und machte sich dann auf den Weg. मसा किया, उनको साफ किया, फिर आगे चल पड़े। Mureda sagt, er ging mit ihm weiter, bis sie die Leute erreichten, die bereits Hazrat Abdurrahman bin Auf als Imam अब्दुलरहमान बिन औफ को vorangestellt hatten. वो इनको नमाज Dieser leitete das Gebet. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Der heilige Prophet erreichte eine der zwei Rakat, also eine der zwei Gebetseinheiten. Das heißt, die Leute hatten bereits ein Rakat gebetet und er betete die zweite Rakat mit ihnen. Als Abdurrahman bin Auf das Gebet beendete और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम und der heilige Prophet aufstand, um sein Gebet zu vervollständigen, verursachte dies unter den Muslimen Verwirrung. Und sie begannen vermehrt, das Tasbih, also den Gotteslob, zu sprechen. Als der Prophet zusammen sein Gebet beendet hatte, wandte er sich den Leuten zu und sagte: हुए और फरमाया कि तुमने ठीक Ihr habt richtig gehandelt, oder ihr sagte, ihr habt gut gehandelt. अपने नमाज Er lobte sie dafür, dass sie das Gebet zur rechten Zeit verrichtet hatten. करने की वजह से उनकी तारीफ की। कौम समूद के खंडरों से गुजरने का भी Es wird auch मिलता है erwähnt über die Durchquerung der Ruinen des Volkes von Samud. कि रसूल Es wird von Hazrat Ibn Umar überliefert, dass der heilige Prophet तबूक के दौरान sallallahu alaihi wasallam, हिजर में क़याम फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इरशाद als er während der Schlacht von Tabuk in Hijr lagerte, ihnen befahl, weder von dem Brunnen zu trinken, noch die Tiere daraus zu tränken. Die Sahaba, also Gefährten, sagten: Wir haben bereits Teig mit dem Wasser geknetet und unsere Tiere getränkt. और हमने अपने जानवरों को पानी पिलाया। Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl ihnen, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने den gekneteten Teig wegzuwerfen und das Wasser, das sie hatten, ebenfalls wegzuschütten. पानी पास है इस पानी को भी उंडेल दो। और एक रिवायत में है In einer anderen Überlieferung wird erwähnt, dass der heilige Prophet anwies, das Essen wegzuwerfen. और हज़रत अबू ज़र Hazrat Abu Zar berichtet, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, वसल्लम जिसने इस पानी से derjenige, der davon Wasser genommen hat, um Teig zu kneten, वाले आटे को फेंकने का इरशाद फरमाया। beziehungsweise dass er anwies, diesen Teig wegzuwerfen. है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु In einer Überlieferung heißt es, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, trinkt nicht von dem Wasser dieses Brunnens und macht nicht Wusu damit, sondern gebt den Teig, den ihr mit dem Wasser geknetet habt, den Kamelen zu fressen, aber esst selbst auf keinen Fall davon. एक दूसरी रिवायत के In einer anderen Überlieferung रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam angewiesen, कि वो पानी इसको dass sie nicht das Wasser aus dem Brunnen nehmen sollen, साले की ऊँटनी पानी पीने के लिए आया। wo das Salihs Kamel zum Wasser trinken kam, ये जो कुआं था जिससे sondern er sagte, sie sollten von dem Brunnen nehmen, zu dem die Kamelstute von Hazrat Salih zu trinken kam. पीने के लिए आया करती थी। शार बुखारी इब्न हजर अस्कलानी Gemäß Ibn Hajar Asqalani, dem Kommentator von Bukhari, erfuhr der heilige Prophet von dem Brunnen der Kamelstute von Hazrat Saleh durch eine Offenbarung. एक In einer Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet durch Hijr zog, sagte er: हिजर से गुजरे आप सल्लल्लाहु Betretet nicht die Wohnstätten dieser Leute, die Unrecht begangen haben, außer ihr weint. मगर ये कि तुम रो रहे हो बड़ी खौफ की खुशी की हालत Sollte ein Zustand großer Furcht und großer Gottesfurcht sein. Sie sollten diesen Ort unter Gebeten zu Allah passieren, da sie durch Siedlungen zogen, über die eine Strafe Gottes gekommen war, damit euch nicht dasselbe Unglück trifft, das sie traf. Daraufhin bedeckte der heilige Prophet sein gesegnetes Gesicht mit einem Umhang, während er auf seinem Reittier saß. Eine Überlieferung besagt, er bedeckte seinen Kopf und beschleunigte seine Gangart, bis er das Tal durchquert hatte. वादी पार कर ली। जो हिजर है Das Gebiet namens Hijr liegt auf dem Weg von Medina nach Tabuk. तबूक जाते हुए आता है ये इलाका वहाँ पर हज़रत साले Dort lebte das Volk von Samud, das Volk von Hazrat Saleh. Der Name dieses Gebiets war Hijr. Heute ist dieses Gebiet als Madaine Saleh bekannt. Allah hatte dieses Volk mit zahlreichen Segnungen beschenkt. Sie hatten grüne Felder, fließende Quellen, ein umfangreiches System der Landwirtschaft, Dattelpalmen und andere Obstgärten. Diese Menschen besaßen unvergleichliche Stärke und Fähigkeiten. बड़ा पोटेंशियल था Sie hatten großes Potenzial, waren fleißig und Allah hat sie reichlich mit natürlichen Ressourcen auch gesegnet. मिसाइल से ज़राए से यहाँ तक Lag darin, Häuser in Berge zu bauen. Die Kamelstute von Saleh war ein Zeichen für sie, aber sie durchschnitten ihre Sehnen,
woraufhin Allah sie durch eine Strafe vernichtete. कुरान करीम में इस Im Heiligen Koran wird dieses Volk als Ashabe Hijr, also die Bewohner von Hijr, bezeichnet. Und es gibt auch eine Sure im Koran mit dem Namen Al-Hijr. इस सफर में हजरत Auch die Begebenheit, dass die Kamelschute des heiligen Propheten auf dieser Reise verloren ging, wird erwähnt. इसकी तफसीर Die Einzelheiten dazu lauten, कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam की तरफ तशरीफ nach Tabuk reiste, तो रास्ते में एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी verlor er auf der Reise seine Kamelschute Kaswa. सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे ढूंढने के लिए निकले रसूल करीम Die Gefährten des Gesandten Allahs machten sich auf die Suche danach. Beim heiligen Propheten war auch Hazrat Umara bin Hazm, der an der Bert Akbar teilgenommen hatte und ein Badri-Gefährte war. Im Zelt von Hazrat Umara befand sich Zaid bin Salt, der dem jüdischen Stamm Banu Qanqa angehörte, vom Judentum zum Islam konvertiert war. Dann wurde लेकिन aber nur ein solcher Muslim war, der Heuchelei zeigte. Sein Glaube war nicht stark. Dies zeigte sich auch hier sehr deutlich. यहाँ भी इजहार इसका हुआ है और वो इस तरह हुआ कि जैद ने खेमे वालों Zaid sagte zu den कि हज़रत उमारा रसूलुल्लाह Bewohnern des Zeltes, Zeltbewohnern, während Hazrat Umara beim heiligen Propheten war, er sagte, behauptet Mohammed nicht, er sei ein Prophet und er informiere euch über himmlische Botschaften, während er selbst nicht weiß, wo seine Kamelstute geblieben ist. नहीं जानते कि उनकी ऊँटनी कहाँ गई है Zaid sagte dies in seinem Zelt aus. Genau in diesem Moment sagte der heilige Prophet zusammen zu Hazrat Umara, während dieser bei ihm war, हज़रत उमारा से फरमाया जबकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे कि sagte, eine Person sagt, dass Mohammed euch sagt, er sei ein Prophet und er behauptet, er informiere euch über die himmlischen Botschaften, während er selbst nicht weiß, wo seine Kamelstute sei. आगाह करता है जबकि खुद नहीं जानता कि उसकी ऊँटनी कहाँ है खुदा की कसम Der heilige Prophet sagte weiter, bei Gott, ich weiß nichts außer dem, was Allah mich wissen lässt. Ich habe keine Kunde über das Verborgene. Was Allah mir offenbart, das verkünde ich. Wahrlich, Allah hat mich über die Kamelstute bereits informiert, dass sie sich auf jener Schlucht befindet, und er zeigte dabei auf diese. Allah ließ es also nicht gefallen, als er die Worte dieses Heuchlers hörte, und teilte es dem Propheten zusammen durch eine Vision oder Offenbarung mit, dass sie sich an jenem Ort befindet. मुहार एक दरख्त से अटकी हुई है Ihr Halfter ist an einem Baum verfangen, geht und bringt sie zu mir. Die Gefährten gingen los und brachten sie zurück. फिर हज़रत उमारा Dann ging Hazrat Umara zu seinem Zelt und sagte, bei Gott, कहा अल्लाह की कसम आज एक heute ist etwas Merkwürdiges geschehen. अभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक शख्स की बात Gerade hat der Heilige Prophet uns über eine Person erzählt, से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को über die Allah Ta'ala den Heiligen Propheten zusammen aufgeklärt hat. के खेमा में से एक शख्स ने Eine Person aus dem Zelt von Hazrat Umara sagte, bei Gott, genau das, was du gerade erzählt hast, hat Zaid gesagt, bevor du kamst. Darüber hat Allah den Heiligen Propheten zusammen informiert. ये बैठा हुआ शख्स इस पर हज़रत उमारा ने जैद को गिरबान से पकड़ लिया और अपने साथियों से कहने Daraufhin packte Hazrat Umara Zaid am Kragen und sagte zu seinen Gefährten, O Diener Allahs, in meinem Zelt war eine Schlange und ich war mir dessen unwissend, sie aus meinem Zelt zu entfernen. Und er sagte zu Zaid, von nun an habe ich nichts mehr mit dir zu tun. बाज़ लोगों का ख्याल है Einige Leute meinen, dass Zaid später Reue gezeigt hat. Andere sagen, dass er weiterhin Unheil gestiftet hat und genau in dieser Bosheit auch gestorben ist. एक रिवायत में है In der Überlieferung wird erwähnt, dass der Sahabi, der die Kamelstute an den vom Propheten beschriebenen Stellen fand und zurückbrachte, Hazrat Haris bin Khazma war. इस सफ़र में ज़ादिरा Auf dieser Reise ging auch der Reiseproviant zur Neige. Die Details, die von Hazrat Abu Huraira überliefert wurden, sind: जो हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि ग़ज़वा तबूक Auf der Reise zur Schlacht von Tabuk hatten die Leute großen Hunger, sagten, O Gesandter Allahs, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम wenn Sie uns erlauben, wollen wir unsere Wasserträger Kamele schlachten, पानी लाने वाले ऊँट ज़िबा um sie zu essen und das Fett zu nutzen. आपने फरमाया Der Heilige Prophet erlaubt es ihnen. Der Zustand war aufgrund des Hungers sehr schlecht. Der Überlieferer sagt, daraufhin kam Hazrat Umar, als er davon erfuhr und bat, O Prophet Allahs, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम wenn Sie das tun, werden die Reittiere knapp. कम हो जाएंगी हाँ लोगों को अपना बाकी मानदा ज़ादिरा लाने का इरशाद Befehlen Sie den Leuten vielmehr, ihre restlichen Proviant mitzubringen und bitten Sie dann um Segnung dafür. Es ist nicht unwahrscheinlich, dass Allah Segen hineinlegt. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Der heilige Prophet sagte, ja, das ist richtig. रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Der Überlieferer sagt, dass der heilige Prophet eine lederne Tischdecke holen ließ und ausbreitete und forderte dann den restlichen Proviant aller ein. Jemand brachte eine Handvoll Mais, ein anderer eine Handvoll Datteln, ein dritter ein Stück Brot und so weiter, bis sich ein wenig Proviant auf der यहाँ तक इस Tischdecke दस्तरखान में ansammelte. कुछ थोड़ा सा इकट्ठा हो गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर बरकत Der की heilige दुआ Prophet फरमाई sallam betete और फिर फरमाया कि अपने für die बर्तनों Segnung में dafür und sagte, dass alle उन्होंने बर्तनों में sich. उसको ले लिया Er sagte, nehmt davon in eure और इससे थोड़ा Gefäße. थोड़ा Sie nahmen es in ihre Gefäße, खा bis लिया kein Gefäß in der Armee mehr फिर übrig सबने blieb, खाया और das nicht फिर वो gefüllt wurde. और Danach सब aßen पिए alle und wurden satt und es तब blieb sogar noch रसूलुल्लाह etwas davon सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम übrig. ने Dann कई sagte der दफा heilige फरमाया Prophet, कि अल्लाह के ich सिवा bezeuge, कोई dass मखलूक niemand नहीं außer Allah मैं anbetungswürdig अल्लाह ist का und ich Allahs Gesandter bin. बड़ा Und शुक्र wer Allah गुजार ohne हूँ jeden Zweifel mit दोनों diesen beiden सिफातों के साथ Zeugnissen लिबास begegnet, मिलेगा dem wird das जन्नत Paradies से nicht मांगा verwehrt जाएगा bleiben. इस सफर में मुख्तलिफ वाक़यात का भी जिक्र मिलता In है dieser Reise ereigneten sich auch verschiedene हज़रत याला Ereignisse. Eine Begebenheit handelt vom Streit zwischen zwei Personen. हज़रत याला बिन उमय्या ने बयान किया Also Yala bin मैंने Umayya नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम berichtet, के साथ ich ग़ज़वा war तबूक mit dem में heiligen Propheten in der Schlacht von Tabuk. मेरा एक Ich नौकर hatte था einen Diener. इसने एक आदमी से Er लड़ाई की streitete sich mit einer और फिर Person दोनों में से एक ने दूसरे के हाथ und को der eine काटा biss den anderen. कहते थे कि जिसके Er हाथ sagte, को dass काटा गया derjenige, der in die Hand gebissen wurde, उसने seine Hand अपने हाथ को aus dem Mund काटने des के बाद ये Beißenden सोचा zog, wobei er ihm कि उसने einen दूसरे के seiner चेहरे zwei पर vorderen अपने Zähne दाएं हथेली ausschlug. को फेर दिया इतनी Der Biss मजबूत war so दर्द fest, हुई dass er sich nicht lösen जब konnte. आवाज़ Und बढ़ने als der लगी Mann उसने जोर kräftig लगाया zog, brach तो der ये Zahn des जो Beißenden टुकड़ा था aufgrund dieses Ziehens उसके मुंह में heraus. हाथ था उसके दांत उखड़ गए उस खींचने की वजह से बहरहाल वो दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास Es आए kamen beide इस zum बात heiligen की Propheten शफाअत zusammen. और दियत का मुतालबा किया Der, dessen कि मेरा नुकसान हुआ Zähne इसमें kaputt waren, मुझे इसका मुआवजा दिया जाए bat darum और um फिर Entschädigung. Der सल्लल्लाहु heilige अलैहि Prophet वसल्लम erklärte से diesen Anspruch für ungültig. Er जो sagte, dies दियत sei है falsch. Das हकदार heißt, er वही sprach है ihm kein Recht auf तो Entschädigung zu und फरमाया क्या sagte, वो अपने हाथ sollte को er काटने seine नहीं Hand in deinem छोड़ेगा Mund lassen, damit du तो sie उसको zerkauen फरमाया kannst? Es ist, बल्कि als जिसके ob मुंह में sie उसने sich im थप्पड़ Mund मारा eines Kameles befände, das sie जिसका हाथ zerkaut. काटा Das जा रहा heißt, था der, dessen Hand उसने अपने gebissen wurde, दुश्मन का हाथ zog खींचा seine Hand zur Verteidigung और उससे heraus und जुड़ गया dadurch brach der Zahn. तो हुआ Daher कि gibt es मैंने keine Entschädigung. Die Entscheidung ऐसा über die Entschädigung wird also लफ्ज़ निकाले entsprechend der Tatsachen und जो हराम और Umständen हलाल होते getroffen. हैं Ohne जिनको Berücksichtigung der गैर जायज़ Tatsachen wird देखे keine उसकी Entschädigung नहीं दी gezahlt. जाती इसी तरह इस सफ़र के वाक़यात में बाद और वाक़यात भी हैं मसलन हज़रत हुमैद साइदी बयान करते हैं Ebenso gehören zu den Ereignissen dieser Reise weitere Vorkommnisse. अचानक Zum हुआ Beispiel berichtet Hazrat Humayd कि एक Saidi, dass der पहाड़ Prophet, पहुंचे als sie während der Reise zur Schlacht von Tabuk वहाँ im खजूर Wadi के पेड़ al-Qura थे ankamen, dort einen नबी सल्लल्लाहु अलैहि Dattelpalmenhain वसल्लम ने sahen. सहाबा से Der फरमाया Prophet sagte zu seinen कि ज़रा Gefährten, schätzt लगाओ ab, wie viele ये Datteln कितने sein हैं werden. इस पर सब ने Alle अंदाज़ा fingen an zu लगाया schätzen. और Der रसूलुल्लाह heilige Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम zusammen ने भी 10 वस्क schätzte ebenfalls 10 Wask, यानी das sind तकरीबन etwa 1800 1800 किलोग्राम Kilogramm, जो dass so viele रवायत Datteln von diesem Hain geerntet würden. और फिर बाग में इसके जो Die मालिक थे और Besitzerin des Hains, eine Frau, stand dort, er आपने sagte फरमाया zu कि ihr, अगर इस wenn du बाग die का Früchte फल des Hains उगाओ erntest, तो so वज़न merke dir das लगाना कि Gewicht. कितना था रावी कहते Der हैं कि Überlieferer अगली वापसी sagt, पर जब हम उसी बाग के पास als wir पहुंचे von der Rückreise von Tabuk an तो diesem उसने इससे Garten पूछा waren, कि कितना fragte फल jemand हुआ die Frau, wie viel तो उसने बयाने ही es war, und sie वही sagte genau बताया die Zahl, जो die der अंदाज़ा heilige रसूलुल्लाह Prophet सल्लल्लाहु zusammen अलैहि वसल्लम ने geschätzt बताया यानी hatte, 10 also वस्क 10 Wask, 1800 Kilogramm. इसी तरह ये रावी बयान करते Ebenso हैं berichtet die Überlieferer, कि als wir in हम जब Tabuk मक्का ankamen, पहुंचे sagte der Prophet, तो आपने फरमाया seid कि ज़रा vorsichtig, heute Nacht wird ein starker तारीख Wind है wehen. Niemand soll कोई इस पर aufrecht खड़ा ना हो stehen bleiben, और जिस und wer ein साथ Kamel कोई bei हो sich hat, soll ihm die वो उसके Knie पीछे रहे fesseln. Und wenn jemand zur जिस किसी Verrichtung der Notdurft रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु hinaus अलैहि muss, soll वसल्लम er ने nicht फरमाया alleinige, sondern zu वो zweit. अकेला ना जाए बल्कि दो अफराद मिलकर जाएं Es scheint, dass der heilige Prophet zusammen den Sturmwind हो सकता है कि vorausgesehen आप hatte सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आंधी की oder dass आशंका Allah ज़्यादा ihn हो informiert hatte. या मुमकिन है अल्लाह ताला ने आपको बता दिया हो Die सहाबा Sahaba बयान करते हैं berichten, wir कि befolgten die नबी सल्लल्लाहु Anweisung, अलैहि वसल्लम ने fesselten unsere अपने Kamele. ऊँटों को बांध दिया In jener Nacht wehte dann ein और sehr उसके साथ starker ऊपर Sturm. जोर की आंधी चली Eine Person, die तो stand, 600 wurde vom आदमी Wind auf die Berge आंधी ने उसको तय des कबूल Stammes करके Der geworfen. पहाड़ों पर फेंक दिया Eine andere Überlieferung एक besagt, रवायत में है dass कि zwei नबी Männer सल्लल्लाहु vom अलैहि Stamm वसल्लम Banu के साथ Saida थे diese Anweisung nicht उसने बात पर befolgten. अमल नहीं किया Der eine ging allein zur लेकिन अल्लाह Notdurft उसको hinaus, der हिदायत andere देने के suchte लिए allein और nach seinem दूसरा Kamel. ऊँट की तलाश में अकेला निकल गया जो क़ज़ाए हाजत के लिए Der, गया der für den Notdurft ging, सफ़र से erkrankte वो an हलाक हो गया Diphtherie, einer जो Krankheit, die बड़ी den बुरी Hals बीमारी है befällt. और जो Derjenige, der das Kamel उसने अपने suchte, wurde आप vom को starken Wind zwischen die beiden सबसे Berge ज़्यादा von वाजिब Der वाक़या था कि geschleudert. दोनों पहाड़ों के दरमियान जा फेंका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्ला हुई तो
Der heilige Prophet zusammen erfuhr davon. Er sagte, hatte ich nicht verboten, ohne Begleitung hinauszugehen? इनमें से जो बीमार हो गए थे उनके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Der krank wurde, für ihn betete der heilige Prophet und er wurde gesund. और दूसरे जो तय के पहाड़ों में जा गिरे थे उनको खुद तय कबीला Und derjenige, der in den Bergen von Der gefallen war, brachten später die Leute des Stammes selbst nach Medina zum Propheten zusammen zurück. आंधी के बाद जब लोगों ने In einer Überlieferung heißt es, als die Leute nach dem Sturm am Morgen kein Wasser mehr hatten, baten sie den heiligen Propheten um Hilfe. Dieser betete, woraufhin Allah eine Wolke sandte, die sie reichlich beregnete, bis sie ihre Wasserbehälter füllten und ihren Bedarf deckten. जहाँ तक उन्होंने अपनी मशकें भर ली और अपनी ज़रूरत पूरी कर ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के नतीजे में सफ़र तबूक Eine weitere wundersame Begebenheit des Regens, die sich durch das Gebet des heiligen Propheten während der Reise nach Tabuk ereignete, wird wie folgt erwähnt. Ibn Abbas berichtet, dass Hazrat Umar bin Khattab gebeten wurde, ihnen etwas über die Schlacht von Tabuk zu erzählen. से ये कहा गया कि आप हमें ग़ज़वा तबूक के बारे में कुछ बताएं Er sagte, तो उन्होंने बताया wir brachen in großer Hitze nach Tabuk auf. Wir lagerten an einem Ort, litten unter großem Durst, so sehr, dass wir das Gefühl hatten, unsere Hälse würden durchgeschnitten. महसूस हुआ Es ging so weit, dass ein Mann, der zur Wassersuche loszog und nicht zurückkehrte, von uns für tot gehalten wurde. कि एक शख्स पानी की तलाश में जाता और वो वापस ना आता तो हम ये गुमान करते कि शायद वो मर गया Ein Mann schlachtete sein Kamel, को कुर्बान presste Wasser aus dessen Magen und trank es. कुर्बान करता वो इसके मैदे से पानी निचोड़कर उसे पीता था Und den Rest bewahrte er in seinem Bauch auf. वाले हिस्से को अपने पेट में रख लेता था Was auch immer er dafür vorgesehen hatte mit Bauch. अपने जो भी Also sagt, ich denke, mit Bauch ist hier ein Behälter gemeint und darin legte er es ab. जो पेट तो मेरा ख्याल है यहाँ कंटेनर मुराद है उसमें रख लेता था Also Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu bat, O Prophet Allahs, Allah hat Gutes in ihrem Gebet gelegt. Bitten Sie also für uns. Beten. Der Prophet fragte, दरियाफ्त फरमाया क्या तुम ये wollt ihr etwa, dass ich dafür bete? कि मैं दुआ Wir sagten ja. उन्होंने अर्ज़ की जी हाँ तो नबी Der Prophet erhob seine Hände, bevor seine Hände wieder sanken, spendete eine Wolke Schatten und es begann zu regnen. Die Leute füllten alles, was sie hatten. ने अपने पास मौजूद सब चीज़ें भर लीं फिर इसके बाद हमने इस बात का जायज़ा लिया Später untersuchten wir die Sache und stellten fest, dass es nirgends vor dem Heer geregnet hatte. इसी तरह तबूक के Ebenso wird das Wunder der Vermehrung des Wassers in der Quelle von Tabuk erwähnt. हज़रत मुआज़ बिन Also Muaz bin Jabal berichtet, कि हम रसूलुल्लाह wir zogen mit dem heiligen Propheten im Jahr der Schlacht von Tabuk aus. Er legte die Gebete zusammen. Er verrichtete Zohr und Asr sowie Maghrib und Isha zusammen. इकट्ठी अदा फरमाते Eines Tages verzögerte er das Gebet etwas. नमाज में कुछ ताख़ीर फरमाई Er kam heraus und verrichtete das Zohr und Asr-Gebet zusammen. Dann ging er hinein. की नमाज़ें जमा Danach kam er wieder heraus und verrichtete das Maghrib und Isha-Gebet zusammen. लाए और मगरिब और इशा की नमाज़ें इकट्ठी अदा की फिर हुज़ूर ने फरमाया कल तुम Dann sagte der Heilige Prophet, morgen werdet ihr inshallah die Quelle von Tabuk erreichen. Ihr werdet sie nicht erreichen, bevor der Tag hell geworden ist. नहीं पहुँचो Wer von euch dort ankommt, soll das Wasser auf keinen Fall berühren, wie ich, bis ich komme. कि पानी को बिल्कुल न छुए जब तक कि मैं ना आ जाऊँ ये चश्मा था Dort war eine Quelle und er sagte, bevor ich nicht komme, sollt ihr nichts aus diesem Wasser nehmen. Der Überlieferer sagt, wir erreichten die Quelle, aber zwei Männer waren bereits vor uns dort angekommen. पहुँच चुके थे Und in der Quelle floss nur noch wenig Wasser. Der Überlieferer sagt, der heilige Prophet fragte die beiden, habt ihr das Wasser berührt? Sie sagten ja. क्या तुमने इसके पानी को छुआ है उन दोनों ने कहा Dann tadelte der heilige Prophet sie. रसूल ने इन दोनों को तंबीह फरमाई Was auch immer Allah wollte, sagte er zu ihnen. Der Überlieferer sagt, dann schöpften die Leute mit ihren Händen wenig Wasser aus der Quelle, bis sich etwas Wasser in einem Gefäß ansammelte. पानी जमा हो गया फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Dann wusch der heilige Prophet seine Hände und sein Gesicht darin. Anschließend schüttete er dieses Wasser zurück in die Quelle. Da begann die Quelle kräftig zu sprudeln, bis die Leute reichlich getränkt waren. लोग खूब सैराब हो गए फिर हजूर Daraufhin wandte sich der heilige Prophet an Hazrat Muaz und sagte, O Muaz, wenn du lange lebst, wirst du sehen, wie dieser Ort mit Gärten gefüllt sein wird. देख लेगा कि ये जगह बागों से भर गई है Muhammad bin Abdullah Baqir Zurqani schrieb in seinem Kommentar zu dem Hadith, dass dies eine Prophezeiung über das Verborgene gewesen sei,
die sich erfüllt hat. Die besondere Erwähnung von Hazrat Muaz durch den heiligen Propheten enthielt ebenfalls eine Prophezeiung über das Verborgene, da es Allahs göttliche Vorsehung war, dass Hazrat Muaz später in die Region, nämlich nach Syrien kam und dort verstarb. Es scheint, der Prophet wusste durch Offenbarung, dass Hazrat Muaz diese Stelle sehen würde und dass das Tal mit Bäumen und Gärten gefüllt sein würde. Ibn Wazar, das heißt Abu Abdullah Muhammad bin Wazar, der von 199 bis 287 nach der Hijra lebte, war ein berühmter Hadith-Gelehrter aus Andalusien und er sagt, ich habe die gesamte Gegend um diese Quelle gesehen. Das Grün und die Üppigkeit der Bäume waren so groß, dass dieser Zustand wahrscheinlich bis zum Tag der Auferstehung andauern wird, genau wie es seine Vorhersage war. Im Atlas der Prophetenbiografie werden weitere Details über die Quelle von Tabuk. Sheikh Saleh, der Leiter der Scharia-Abteilung von Tabuk, erzählte, dass diese Quelle beinahe 1400 Jahre lang ununterbrochen gesprudelt habe, bis vor 2 Jahren. Als in den tiefer gelegenen Gebieten Tiefbrunnen gebohrt wurden, verlagerte sich das Wasser der Quelle zu diesem Tiefbrunnen. Nachdem es sich auf etwa 25 Tiefbrunnen verteilt hatte, versiegte die Quelle. Sheikh Saleh führte uns dann zu einem Tiefbrunnen, wo wir sahen, dass es ein 4-Zoll-Rohr installiert wurde und Wasser ohne den Einsatz einer Maschine mit voller Kraft herausspritzte. Uns wurde mitgeteilt, dass die Situation bei den anderen Tiefbrunnen fast dieselbe sei. Es ist die Segnung des Wunders des Propheten, dass heute in Tabuk so reichlich Wasser vorhanden ist, dass wir außer in Medina und Khaybar nirgends sonst so viel Wasser gesehen haben. Und tatsächlich ist das Wasser von Tabuk sogar reichlicher als in diesen beiden Orten. Durch die Nutzung dieses Wassers werden nur überall in Tabuk Gärten angelegt. Das Gebiet von Tabuk ist gemäß der Prophezeiung des Propheten mit Gärten gefüllt und füllt sich Tag für Tag weiter. Auch über die Verantwortung der Wache während der Schlacht von Tabuk wird berichtet. Während der Schlacht von Tabuk beauftragte der heilige Prophet Hazrat Ibad bin Bishr mit dem besonderen Schutz. Er patrouillierte mit seinen Gefährten um das Lager. Eines Tages kam er zum heiligen Prophet und fragte: O Prophet Allah, wir hören bis zum Morgen des Takbir das Allah-Akbar-Rufen hinter uns. Haben Sie noch jemanden anderen unter uns angewiesen, zum Schutz zu patrouillieren? Er sagte, das habe ich nicht getan, aber vielleicht leisten einige Muslime diese Arbeit freiwillig. Daraufhin sagte Hazrat Silkan bin Salama, der nicht eingeteilt war, dies aber aus Liebe zum heiligen Propheten aus eigenem Antrieb tat: O Prophet Allah, ich ziehe mit meinen 10 muslimischen Reitern aus und schütze diese Wachen. Daraufhin betete der heilige Prophet für ihn und sagte: Allah erbarme sich derjenigen, die die Beschützer auf Allahs Weg beschützen. Für jede Seele und jedes Tier, die du geschützt hast, sei es von Menschen oder Tieren, wirst du einen Qirat Belohnung erhalten. Ein Qirat entspricht etwa dem Gewicht von 2 Gramm Gold oder ähnliches. In einer Überlieferung heißt es, dass einige Personen während der Reise nach Tabuk bei jedem Halt zurückblieben. Die Gefährten sagten zum heiligen Propheten: O Prophet Allahs, heute ist so der und der zurückgeblieben. Er sagt, lasst ihn. Wenn Gutes in ihm steckt, wird Gott ihn zu euch bringen. Und wenn etwas anderes ist, dann wird Allah euch von ihm erlösen. In jedem Moment sagte jemand, O Gesandter Allahs, Abu Zar ist zurückgeblieben. Und sein Kamel ist langsam geworden. Der Heilige Prophet sagte, lasst ihn. Wenn Gutes in ihm steckt, wird Gott ihn zu euch bringen. Andernfalls wird Allah euch von ihm erlösen. Seine Situation war die, dass sein Kamel ihm große Schwierigkeiten bereitete
und völlig träge geworden war. Als Hazrat Abu Zar Kamel vollständig ausgeschöpft war, stieg er ab, lud seine Ausrüstung auf seinem Rücken und machte sich auf dem Weg zu Fuß hinter dem heiligen Propheten sallallahu her. Nach einigen Etappen machte der heilige Prophet Halt. Einer der Muslime, der Ausschau hielt, sah etwas und sagte: O Gesandter Allahs, eine einzelne Person kommt den Weg entlang. Der heilige Prophet sallallahu sagte: Kun Aba Zarin, sei doch Abu Zar. Als die Leute genau hinschauten, sagten sie: O Gesandter Allahs, bei Gott, es ist wirklich Abu Zar. Der heilige Prophet sagte: Allah erbarme sich Abu Zar. Er ist allein gegangen, er wird allein sterben und er wird allein auferweckt werden. Was der heilige Prophet über Hazrat Abu Zars Einsamkeit sagte, erfüllte sich auch Wort für Wort während des Kalifats von Hazrat Usman, als er sich mit seiner Familie außerhalb Medinas in Raza hinterließ. Rabaza liegt etwa 3 Tagesreisen oder 96 Meilen von Medina entfernt. Damals gab es dort keine andere Siedlung. Er hatte seine Frau, Kinder und seinen Sklaven bei sich. Als seine Todesstunde nahte, war seine Frau wegen der Einsamkeit beunruhigt. Und da es auch kein Leichentuch gab, begann sie zu weinen. Abu Zar sagte zu ihr: Weine nicht. Dann fuhr er fort: Ich hörte den heiligen Propheten sagen: Einer von euch wird in der Wildnis sterben und eine Gruppe von Gläubigen wird an seinem Totengebet teilnehmen. Er sagte zu seiner Frau: Als der Prophet dies sagte, sind alle, die damals anwesend waren, gestorben. Und niemand ist allein in der Wildnis gestorben. Ich bin die einzige Person. Sei also nicht beunruhigt. Wenn ich sterbe, wasche mich und lege meine Leiche auf dem Weg, der nach Medina führt. Sie tat, wie ihr geheißen. Kurz darauf kamen Abdullah bin Masud und seine Gefährten auf dem Weg von Iran zur Umrah vorbei. Als sie erfuhren, dass dies die Leiche von Hazrat Abu Zar sei, kamen ihnen Tränen in die Augen. Und weinend sagte er: Der heilige Prophet hat die Wahrheit gesprochen, dass Abu Zar allein geht und allein sterben wird. Daraufhin verrichtete er und seine Gefährten sein Totengebet und begruben ihn dort. Anschließend erzählte er seinen Gefährten die ganze Geschichte von Abu Zar im Zusammenhang der Schlacht von Tabuk und wie sich die Worte des heiligen Propheten erfüllten. Es gibt auch die Begebenheit, wie Hazrat Wasla bin Askar zur Armee stieß. Dies geschah wenige Tage vor der Schlacht von Tabuk, wurde er zum Muslim. Er war noch in Medina, als der heilige Prophet sallam, verkündete, sich für Tabuk vorzubereiten. Hazrat Wasla bin Askar überliefert, dass der heilige Prophet sallam, zur Schlacht von Tabuk verkündete: Ich ging nach Hause und kam von dort zurück. Und einige Gefährten sind schon bereits mit ihm vorgegangen. Ich rief in der Stadt: Gibt es jemanden, der noch eine Person mit sich nehmen kann und das, was ich als Kriegsgut bekomme, ihm gebe? Ein älterer Ansari sagte: Ja, ich werde davon teilnehmen und werde ihn mit mir auf meinem Reittier nehmen und ihm auch mit Essen und Trinken geben. Sagte: Ja, mit dieser Bedingung bin ich einverstanden. Ich bin der Mann. Der alte Mann sagte: Nun, dann zieh mit Allahs Segen los. Also Wasser sagt: Ich zog mit einem sehr guten Gefährten los, bis Allah uns Beute gewährte. Mein Anteil waren einige schnelle Kamelstuten. Ich trieb sie zu meinem Gefährten. Er kam heraus und setzte sich hinten auf seinem Kamel. Er sagte: Treibt sie zu mir. Dann sagte er: Treib sie mit dem Gesicht zu mir. Danach sagte er: Deine Kamelstuten sind in meinen Augen sehr gut. Ich sagte: Das ist nun deins, so wie ich es dir versprochen hatte, vereinbart hatte. Er sagte: Oh Neffe, dies ist dein Anteil, behalte es. Es war nicht meine Absicht, diesen Anteil zu nehmen. So konnte er in dieser Schlacht teilnehmen. Genauso war es Chesma, wie er zur Armee stoß. Unter denen, die vom Heer zurückblieben, war ein Gefährte, Hazrat Chesma.
Er war zu diesem Zeitpunkt nicht in Medina. के तबूक के सफर पर रवाना होने Wenige Tage nachdem der Prophet nach Tabuk aufgebrochen war, गर्म दिन में पहुंचे war es ein sehr heißer Tag und er sah, कि इनकी दोनों dass beide Ehefrauen में अपने अपने छपर पर पानी छिड़का हुआ था, im Garten waren लिए पानी ठंडा किया हुआ था, und dass sie auf ihre jeweilige Lauben kühles Wasser sprengt und vorbereitet hatten, sowie Essen für ihn gekocht hatten. Abu Khasma am Eingang der Laube stand und die Vorkehrungen seiner Frauen sah, sagte er, der heilige Prophet ist auf einer Reise in glühender Hitze, starker Sommerhitze und sengendem Wind. जलाती धूप Und Abu Khasma bleibt im kühlen Schatten mit ausgezeichnetem Essen, schönen Frauen und seinem Besitz und Vieh. बीवियों और अपने माल मवेशियों की Das ist keineswegs gerecht, नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि sagt er bei Gott. मैं तुम में से किसी के पास Ich werde zu keinem von euch kommen, तक कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bis ich nicht den heiligen Propheten erreicht habe. दोनों मेरे लिए सामान्य सफर So bereitet für mich चुनाचे उन दोनों ने Wegzehrung vor. Beide taten das so. फिर अबू खैसमा Dann ging Abu Khasma auf ein Kamel und machte sich auf dem Weg hinter dem heiligen Propheten her. और एक दोपहर शिद्दत Eines Nachmittags in der glühenden Hitze und in dem sengenden Wind sah der heilige Prophet in der Ferne in der Wüste einen Reiter herankommen. Nach der Überlieferung von Ibn Hisham hatte der heilige Prophet Tabuk bereits erreicht. Er sagte, आपने फरमाया Gun Abu Khasma, seid doch Abu Khasma. Als er näher kam, sagten die Gefährten, O Prophet Allahs, bei Gott, das ist Abu Khasma Ansari. Er ließ sein Kamel niederknien und kam zum heiligen Propheten und grüßte ihn. Der heilige Prophet fragte ihn, और सलाम अर्ज किया O Abu Khasma, warum bist du zurückgeblieben? उसे दरियाफ्त फरमाया Er erzählte dann dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die ganze Begebenheit. Daraufhin betete der heilige Prophet für ihn um Gutes. की बात बताई इस पर आपने इनके लिए खैर की दुआ फरमाई Also Muslim Anhu hat dieses Ereignis ebenfalls erwähnt und schreibt, in der Geschichte steht geschrieben, dass als der heilige Prophet nach Tabuk aufbrach, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक को रवाना हुए तो बास साहब blieben einige Gefährten zurück. Einer von ihnen war Abu Khasma. भी थे ये बहुत Er war ein sehr frommer. इनका ख्याल Er hatte nicht einmal daran gedacht, dass er zurückbleiben würde. मगर जब जंग के लिए बाहर Aber als befohlen wurde, für den Krieg rauszugehen, war er nicht zu Hause. Als er nach Hause kam, sah er, dass seine Frau auf ihn wartete, जैसे कोई बातें कर als ob sie den Wunsch hat, etwas mit ihm zu sprechen. कोई इस ख्वाहिश को नजरअंदाज करते हुए Er fragte die Frau, कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ist der heilige Prophet schon fortgegangen? Seine Ehefrau sagte, setzen Sie sich doch erstmal hin. Er antwortete, bei Gott, का रसूल तो जंग der Prophet Gottes ist auf der Schlacht und ich soll zu Hause mich ausruhen? अबू खासमा Das kann Abu Khasma nicht. Und ging sofort auf, machte sein Pferd bereit und ging dann auf dem Weg dorthin. Also Muslim hat hier Pferd erwähnt, in der ersten Überlieferung ist von Kamel die Rede, vielleicht war das auch ein Fehler mit dem Pferd. Oder es gibt auch beide Überlieferungen. बहरहाल Es war zumindest ein Reittier. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए थे उस रास्ते Er zog auf dem Weg los, den der heilige Prophet genommen hatte. Schließlich schloss er sich dem heiligen Propheten nach einer anstrengenden Reise von mehreren Etappen an. Als er sich dem Lager näherte, sahen einige Gefährten in der Ferne aufgewirbelten Staub und rätselten, wer da wohl komme. दूर से गर्द उठ Da sagte der heilige Prophet sallam, और ख्याल दौड़ाने लगे कि ये कौन आ रहा है उस Gun Abu Khasma, फरमाया कुन अब seid doch Abu Khasma. आसमा हो जा अब इस फिक्रे का ये मतलब तो Dieser Satz kann nicht bedeuten, dass कोई भी हो वो अबू खैर egal wer jetzt kommt, der wird Abu Khasma sein. Das bedeutet, es ist mein Wunsch, dass der kommt, Abu Khasma ist. कुन की वजाहत करते Das Wort Gun beschreibend, also sei oder werde, schreibt also Muslim an einer anderen Stelle. अल्लाह वाला तफसीर कबीर का Das erste Zitat bezieht sich auf den Vers aus Tafsir al-Kabir. Auch dieses Zitat stammt von dort. तफसीर का ही है Also Muslim schrieb, als er die Bedeutung des Wortes Gun erläuterte, es ist zu beachten, dass das Wort Gun, also werde, sein, im Arabischen sowohl verwendet wird, um jemanden aufzufordern, etwas zu tun, als auch um einen Wunsch auszudrücken. Als der heilige Prophet zum Feldzug nach Syrien aufbrach, gab es einen Gefährten namens Abu Khasma, dem er großes Vertrauen schenkte und den er sehr liebte. Er glaubte, dass dieser Mann seine Pflicht nicht vernachlässigen würde. Doch als er mit dem Heer eine gewisse Strecke von der Stadt zurückgelegt hatte und er seine Gefährten musterte, sah er Abu Khasma nicht. के साथ शहर से कुछ फासले पर Das betrübte ihn sehr, denn er hatte so ein gutes Urteil über ihn gehabt. Und dieser war bei diesem Dschihad zurückgeblieben. इस
Als er weiterzog, sagte jemand, इतनी हुस्न नहीं थी। so, da kommt jemand von hinten. जब आप चले तो किसी ने कहा हुजूर Er schaute in die Richtung und sagte, आपने उससे Gun, aber Chesma. कौन अबा खैसमा। जब गर्द हटी Als der Staub sich legte und die Person näher kam, sahen die Leute, dass es tatsächlich Abu Chesma war. Daraufhin lobte er Allah, der seinen Wunsch so schnell erfüllt hatte. पूरा फरमा दिया। अब कौन अबा खैसमा Die Bedeutung von Gun Abu Chesma war nicht, dass jemand anderes kommen sollte, aber der heilige Prophet sagte, er solle zu Abu Chesma werden. Sondern die Bedeutung von Gun Abu Chesma war, möge dieser ankommende Abu Chesma radhiyallahu anhu sein. Im Arabischen ist dies eine Redewendung, dass manchmal das Wort Gun verwendet wird, um seinen Wunsch auszudrücken. Diese Verse, deren Exegese er erklärt hat, habe ich nicht gelesen, aber jedenfalls habe ich hier die Bedeutung des Wortes Gun erklärt. Den Rest werde ich inshallah demnächst berichten. बयान करूंगा। रबा की मस्जिद के वाक़े में जो जख्मी Bitte beten Sie für die Verletzten des Anschlagvorfalls in der Moschee von Rabwa. Möge Allah die Schwerverletzten in seinem Schutz nehmen und ihnen schnelle und vollständige Genesung schenken. हिफाजत में रखे और जल्द शिफाए कामिल अता फरमाए। Möge Allah alle Pläne der Gegner in Pakistan vereiteln und erfolglos machen. Auch in Rabwa findet heute eine Jalsa im Namen des Khatm Nubuwwat stand. Und die Mullahs haben den Schmutz und die Verleumdungen verbreitet, die sie verbreiten wollten. Die Jalsa sollte bereits beendet sein. अल्लाह ताला इनकी Möge Allah uns vor ihrem Übel bewahren. इसी तरह बांग्लादेश के Beten Sie ebenso für die Ahmadis in Bangladesch. Dort scheint es ebenfalls schlechte Absichten der Gegner zu geben. अल्लाह ताला वहाँ भी हर Möge Allah jeden Ahmadi auch dort beschützen. Beten Sie auch für die Palästinenser. Möge Allah sich ihrer erbarmen und ihnen von den Unterdrückern Befreiung schenken. Der sogenannte Waffenstillstand ist nur dem Namen nach einer. Die Ereignisse der letzten beiden Tage haben bewiesen, dass es nur ein Waffenstillstand dem Namen nach war. Möge Allah die Unterdrückten vor Grausamkeiten schützen und die Unterdrücker zur Rechenschaft ziehen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر